Mein Boxsprungbett quietscht. Was kann ich tun, was sollte ich nicht tun und brauche ich ein neues Boxsprungbett, wenn mein altes quietscht? All das sehen wir uns in diesem Video an. Mein Name ist Philipp Jaksch, ich bin der Gründer von jagdbett.de, der Bettenmarke für regenerativen Schlaf. Ja, wenn das Boxsprungbett quietscht, dann ist es so wie immer zuerst einmal prüfen, woher kommt denn das Quietschen. Bestenfalls ein bisschen ausprobieren, ein bisschen vielleicht Druck aufbauen, beim Kopfteil zum Rütteln anfangen, einfach einmal darauf achten, woher kommt denn jetzt überhaupt der Lärm. Die erste Fehlerursache sind die Füße. Entweder, wenn es Boden am Boden ist, kann das zum Quietschen führen. Hier gibt es sogenannte Filzgleiter, die du unterhalb vom Fuß montieren kannst, damit du nicht Holz auf Holz hast oder Holz auf Fliese, sondern ein Filzgleiter dazwischen ist, verringert auf jeden Fall den Lärm. Genauso, was auch ein häufiger Grund zum Quietschen ist, wenn du hier Holz auf Holz hast, also wenn du die Füße hineinschraubst und dann oben Holz an Holz ankommt, hier empfiehlt es sich, eine Beilagscheibe dazwischen zu geben, kann aus Metall oder Kunststoff sein, was auch immer du bevorzugst, was du haben möchtest. Allerdings darauf achten, dass nicht Holz auf Holz ist. Und auch bei den Füßen einfach mal nachdrehen, nachziehen und sehen, ob vielleicht einfach der Fuß nicht fest genug verschraubt war. Was auch ein Boxsprungbett quietschen lässt, was aber nur selten vorkommt, ist der Boxenverbinder in der Mitte. Das ist jetzt ein Beispiel von so einem Boxenverbinder zwischen den Boxen. Also das ist natürlich nur der Fall, wenn du zwei Boxen hast. Das gibt es einerseits aus Kunststoff, gibt es aus Metall, gibt es auch zum Zusammenschnallen, gibt es auch, wo zwei Plastikplatten miteinander verbunden werden. In diesem Beispiel einfach mal unter dem Boxsprungbett achten. Wenn nein, dann einfach zusammenschieben, so wie hier. Einfach nur zusammendrücken und das rastet dann ein und prüfen, ob dann der Lärm weg ist. Beim Jagdboxsprungbett haben wir gar nicht mehr diesen Verbinder so wie hier, weil das oftmals problematisch ist, wenn das leicht schief ist und man das Boxsprungbett vielleicht auch leicht schräg hat. Deswegen haben wir einen Bügel und einen Haken, den einfach mal aufklappen und dann wieder zusammenziehen und dann sind die beiden Boxen fix miteinander verbunden und es verrutscht einfach nichts mehr. Was auch häufig vorkommt beim Boxsprungbett quietschen, sind die Kopfteilschienen. Es ist nämlich verdammt schwer bei vielen Boxsprungbetten die Kopfteile zu montieren. Du musst es zu zweit machen, es muss genau gleichzeitig sein, weil solltest du mit einer Seite schneller unten sein als mit der anderen, dann kann es sich verkeilen, dann ist es nicht ganz drinnen. Genauso auch, dass man aufgrund der Polsterung nicht genau sieht, ist man vielleicht so mit den Kopfteilschienen, ist man drüber, ist man auseinander. Es ist ganz schön schwer, hier genau hineinzukommen. Und deswegen auf jeden Fall prüfen, bin ich mit den Kopfteilschienen auch wirklich in den Schienen der Box drinnen? Wenn nein, dann auf jeden Fall nochmal hinausnehmen und wieder kontrolliert hineinlassen. Und damit sollte einerseits das Wackeln vom Kopfteil, andererseits auch das Quietschen vom Boxsprungbett behoben sein. Also das sind alles Themen, da kannst du noch etwas machen, wenn das die Ursache ist und was leider nicht möglich ist. Wenn du dich jetzt hinsetzt oder einen Lärm verursachst und es fängt jetzt so wie hier, wenn ich zum Wippen anfange, in der Box zum Lärmen an oder in der Matratze zum Lärmen an, dann ist es nicht gut, weil hier kannst du gar nichts machen. Bestenfalls ist das Boxsprungbett noch in der Garantie, dann kannst du es tauschen und einen Ersatz verlangen. Beim Jagd-Boxsprungbett bieten wir übrigens 10 Jahre Garantie, zusätzlich noch ein 101 Nächte Probeschlafen. Mehr dazu findest du auf jagdbett.de/Boxsprungbett oder rechts oben verlinken wir das auch, damit du dich eben in aller Ruhe selbst von Qualität überzeugen kannst. Und wenn jetzt dein Boxsprungbett quietscht, ja, wie gesagt, problematisch, wenn es das Holz im Inneren ist, weil dann kannst du es selbst nicht mehr reparieren, sondern dürfte irgendeine Verleimung drinnen nicht passen oder eben sonst irgendwelche Spannungen drinnen sein. Kannst du mal dran rütteln, ein bisschen hin und her schütteln, dass vielleicht Spannungen zwischen den verschiedenen Hölzern sich lösen, aber das ist auch schon das höchste der Gefühle, was du machen kannst. Genauso auch, wenn du Federkerne drinnen hast, wenn du Bonell-Federkerne hast. Es ist zwar nicht so wie bei Omas Zeiten, aber du siehst hier, Metall auf Metall kann immer zum Quietschen führen. Deswegen Bonell-Federkern empfehlen wir jetzt nicht so häufig wie Tonnentaschenfederkerne, weil bei den Tonnentaschenfederkernen siehst du, ist jeder Federkern einzeln verpackt und da kann Metall auf Metall nicht quietschen. Sowohl wenn das Holz oder die Federkerne etwas haben, in Box oder Matratze,
Leider blöd gelaufen. Da musst du dir ein neues Boxenbett zulegen oder du probierst das selber zum Reparieren, zum Stoff aufmachen und dann zum Zerlegen. Ja, kann gut gehen, muss aber nicht. Und das andere sind dann die Füße kontrollieren, die Kopfteilschienen kontrollieren und den Boxenbinder zu kontrollieren. Gehörst du zu den Pechvögeln, die sich jetzt ein neues Boxenbett zulegen müssen, dann haben wir ein eigenes Video für dich, worauf du bei einem Boxenbett achten sollst. Das ist im nächsten Video und wir sehen uns dann dort. Bis dahin, dein Philipp.